Ja, hallo. Ich bin auch ein bisschen nervös und deswegen ist es ganz gut, dass ich euch nicht sehen kann, weil das so blendet. Wie ihr gehört habt, bin ich eher so im Black-Metal-Bereich zu Hause. Das heißt, in der Regel versteht man nicht so ganz, was die Leute da sagen. Ich probiere das heute mal anders. Aber genau wie die Black-Metaler habe ich es nicht ganz so mit ganzen langen Sätzen. Deswegen werde ich euch heute nur Gedichte vortragen. Und wenn es euch nicht stört, setze ich mich hin, weil meine Knie wackeln. Liebesspiel eines Violinvirtuosen. Lebenszitter, Zwitterstreicher in Viola eingelocht, seitenweise Spannnägel, Rosshaarherden auf den Docht, wachsen Nussbaumbrettern, Flügel schlagen, geht ein A vorbei, streckt die Schnecke, Fühlerzüge, Geiger, Zähler, Zeiger. Huch, da die Kodafine sei. Aber auf jede Nacht folgt leider auch ein Morgen. Austreibung. Sie nimmt den Morgen in den Mund und Kraut der Blüte, die gepflückt am Abend welkt, die Blätter wund. Sie hat die Sonne totgedrückt und presst mit Rotlicht in der Hand den Teufel an die Schattenwand. Kein Dunkeltier lebt ohne Licht. Sie hat mich und ich habe sie nicht aus ihrem Leben ausgebannt. Ja, das habe ich geschrieben, da ging es mir ziemlich dreckig, aber es gibt Leute, denen geht es noch schlimmer. Und über eine dieser Leute handelt mein nächstes Gedicht. Es geht um Johanna. Ihr Haar ist das des Mahlstroms und der Gischt aus einem Hochglanzbildband. Ihre Lippen im Glimmlicht unserer ausgesaugten Kippen am Morgen sind ein Leuchtturm, der erlischt. Sie pafft. Ich bin aus weichem Holz gemacht. Dumm, wer versucht, ein Jochen draus zu schlagen. Und ich wäre dumm, ihr Glück zu hinterfragen, auch wenn ihr Mund zersplittert, wenn er lacht. Im Salzwind blättert Farbstaub von den Klippen um Lied und Brüste, die staccatisch wippen. Die Glasstilettos nämlich passen noch. Und wenn's auch hinter ihrem Rücken zischt, ihr Blick ist einer, der im Tiefen fischt. Sie ist nicht falsch. Ihr Schritt verrät es doch. So, jetzt werden wir aber mal wieder ein bisschen lebensbejahender und auch ein bisschen regionaler. Das nächste Gedicht handelt vielleicht von unserer allseits geliebten Autostadt. Auto. Stadt im Regen. Ich im Auto schaue dem Mädchen unter den Rock, das mit angepappten Locken durch die Pfützenstraßen joggt. Lass das Rot auf ihren Lippen mit der Ampel tanzen, gehen und vergehen. Und meine Augen halten Schritt mit ihrem Schritt Geschwindigkeit. Die Frau, die sonst das Wetter funkt, treibt heute den Verkehr. Mit mir schleppt sich ein Golf durch diesen Teerkanal. Ich sage ja in Trancer-Sprechmanier. Und überall am Straßenrand streckt matt mit rotem Blick die Dame dieser Stadt vier lange Finger ins Geäst aus Wolken. Sie streckt dich nieder, wenn du sie nur lässt. Sie taugt nicht für gereimte Liebeslieder. Ja, Frauen sind grässliche Ungeheuer, sage ich auch immer. Und außerdem lassen sie einen nie in Ruhe, ja, irgendwas machen. Weder Fußball gucken, noch Moby Dick lesen. Und beide Gefühle habe ich im nächsten Gedicht verarbeitet. Ahabs schwarz-blauer Montag. Die Segel sind gebläht. Gebläut, verblasst, verblümt das Taumeltau, verknäult, verknick, knack, knack. Die Funkgeräte, Grete, dem Segel ist egal. Da Capo, Kap, Kapitän, vertäut, Haupt, da fällt, da Welt, da Volt, da tollt der Wal, die Lesu vis-à-vis Luft, Luft. Im Viva, la, wieder, was, war? Windkanal. Ein Beibal, Beinboot, Kapitän, vertäut, Haupt. Schwappt Schläppchens gelbe Suppe, Harpunär, fährt schwer ins Meer, Kornkilt. Entschuldigung. Der weiße Wal schnappt sich die Weißwurst. Die schwarze Mima Meerkatz? Giga gibt's. Hips, haps. Nicht mehr.